Lasst mein Diener kommen! Ich bin bereit! Mein Ariel erscheine, komm herbei! Hast du, luftiger Geist, den Sturm, wie ich befahl, ins Werk gesetzt? Genau wie du befahlst, aufs Wort genau. Ich enterte des Königs stolzes Schiff am Bug als Feuer, flammte zingelnd dann bald mittels bald am Heck. Sklave, er von dem Teufel selbst mit deiner Hexenmutter einst gezeugt, komm her zu mir! Verwunschener, unheilträchtiger Fäulnistau, wie meine Mutter ihn mit Rabenfedern aus Fiebersümpfen strich, befalle euch und der Südwestwind bringe schwülverderblich Pestbeulen euch und eindringige Geschwüre. Ich, du wagst es! Elende Hexenblut, mach dich davon! Hol Brennan uns jetzt! Und schnell, das rate ich dir, da auch noch andere Arbeit auf dich wartet. Ich fang dir keine Fische mehr, fang keine mehr für dich. Und wenn du Holz brauchst, bitte sehr, dann hol es dir doch selber her und rechne nicht auf mich. Denn ich bin frei, bin wieder... Seid heiter. Unser Fest ist nun vorbei. Und unsere Spieler, wie ich euch schon sagte, sie waren ja nur Geister. Und sie sind nun aufgelöst in Luft, in dünne Luft. Und wie dies Trugbild, ganz aus nichts gebaut, so werden auch die wolkenhohen Türme, die prächtigen Paläste, heiligen Tempel, und auch der große Erdkreis selbst mit allem, was irgend daran teil hat, einst vergehen und wie dies luftge Maskenspiel verweht, nicht einmal mehr ein Wölkchen hinterlassen. Wir sind aus solchem Stoff, wie Träume sind, und unser kleines Leben umringt ein Schlaf.